Furchtbar. So, jetzt mach ich nochmal 10 Damage. Und da hat er sie wieder. Uff. Weil der dreht sich, also ich muss wieder auf Kopf. Ja, und damit würde ich sagen, meine lieben Zuschauer, herzlich willkommen bei einem weiteren Stream von mir, im Green Jay. Vorher bin ich ja an Lego dran gewesen. Das ist mir leider mittendrin einfach abgeschissen. Und ja, darum sind wir jetzt in Dauntless. Zusammen mit dem Draghi und Elias. Elias. Und dann hockt auch noch der Smoker in der Leitung. Sali Smoker. Jawohl. Ich bin jetzt einfach vom Internet. Ja. Gut, aber die anderen beiden Jungs sind da noch ein bisschen beschäftigt, darum hüpfe ich jetzt einfach ein bisschen blöd in der Stadt rum. Ja, der Dude hat noch etwas für mich. Hallo Dude. Nice, so und jetzt. Elementarer Wutschwanz, schon wieder. Ey, es tut mir echt leid, ne? Also ich weiß nicht, aber du schaffst es in der Zeit ohne Probleme. Hattest es jedes Mal nur so 15, 20 Sekunden Zeit, aber das ist ja. Er macht mich nicht. Aber ich meine, alles futsch. Das ist ein Verletzung. Das ist ein speziell. Er ist tot. Wo ist das Lila, ne? Das lag, das ist weg, das ist tschüss, da habe ich jetzt Pech gehabt. Schauen wir mal da. Ah, das sind die, ja, von denen habe ich vorhin geguckt. Okay. Ja, gut, jetzt ist eh vorbei. Jetzt nehmen wir noch Jay mit. Easy, easy. Ja, Brudi, du brauchst wieder deine Stumpfi, oder? Nein, nicht unbedingt. Ich Warte mal kurz, ich möchte jetzt mal ganz genau. Ich müsste mich jetzt da ein bisschen eher so waffenmäßig aufpowern, dass ich da endlich mal kann die heroischen Dinge machen. Ja, genau. Zeig mal kurz, was du an der Richtige hast. Ah, richtig, was ich an richtig habe, Moment. Also weißt einfach Optionen und auf Ausrüstung. Und mal das anziehen, was du gern hättest. Oder mir also, kurz beim Ausrüstungsschmied zeigen. Einfach mit wem du jetzt, mit was du jetzt, und dann tun wir dir das mal aufziehen. Wenn du es schon anhast, ist auch gut. Ich has, ja nein, ich muss die Hose noch wechseln. Moment, gehen wir da mal zum Schmied. 2 Helios-Teile und Stormclaw. Und du hast gesagt, du schwätzt, okay. Und ich schicke dir Die gefällt mir ästhetisch nicht. Scheiß auf Ästhetik. Die Ästhetik kannst du ja nachher einfach die nicht von einer, die dir gefällt sogar. Da muss der Wert passen. Na, da bin ich in eine Gruppe eingeladen worden von irgend so einem komischen. Okay. Erguss, gell? Das ist ganz Ja, voll. komisch. Der Drache-Erguss, Mann. Immer der hure Drache-Erguss. Arschloch, ja. Ah nein, genau. Ein Helm muss. Nehme ich noch den da. Warte, Helm. Ich sehe es noch nicht. Bleib kurz drauf. Valomir-Helm. Ja. Da brauchst du Den nichts. hab Den ich. kannst du sogar herstellen. Voll, den kann ich herstellen. Okay. Und stelle ich auch gerade her. Der macht aber, dass dein Trank, also Steuerkreuz gegen oben, dich um 20% mehr heilt, aber dafür langsam, so, langsam Schritt für Schritt. Aber ich has gern. Bei jedem das seine, gell? Ja, ey. Was brauche ich denn da? Da. Ah, ich Skill brauche Arschklauen. Okay. Arschklauen brauche ich, zum den upgraden. Okay, der ist auf 6. Und was willst du als Nächstes? Jetzt hast du den Helm. Und den Rest hast du an, sagst Genau. du. Das passt so. Und die Füße? Die Füße bin ich mir noch am Überlegen. Ja, für den Moment ist das eigentlich schon okay. Komm, wir lassen das an, was ich habe. Okay, was brauchst du für die Helion Hand zum Upgraden? Dort brauche ich beides Gleiche, nämlich da die Sengschuppe. Brauche ich 6, zum beides upgraden können. Okay. Und Schuhe hast du gesagt, lass. Sengschuppe. Für die brauche ich eben 6. schimmernder Argstein wieder. Ja, Genau wie das ist für die kein Waffe dann. Okay. Ja, aber du hast 107, das ist okay. Du hast relativ viel von denen und die anderen können wir dann auch noch holen. Brandpatrouille hast du auch easy viel bei dir. Einfach. Du brauchst eigentlich wirklich einfach mal viel Monsterteile Always good to see you, friend. Und dann ein paar heroische. Jetzt, Brudi, mach mal bei dir Optionen und gang auf Keep your Verfolgung, blades sharp. Auf Patrouille, damit ich sehe, ob du noch deine Dinge hast, deine Bonustruhe. Müsste ich? Da, Ja, Bonustruhe. Ausrufezeichen. Ja, du hast es. Okay. Also in dem Fall, es tut mir leid, Brudi. Du brauchst gerade Schimmernde und wir holen dir jetzt zweimal eine heroische Patrouille. Okay, ich tritt dir mal Party bei, ja. Ah, du bist noch gar nicht da. Okay, Nein. Elias, wir müssen jetzt ein bisschen Damage drücken, ne? Nimm was mit, das ordentlich scheppert. Ich nehme jetzt nur Life Leech Dinger wieder mit. Truhe RS. Und, Alter, ich habe mir ja heute ein neues Handy geholt, gell? Und Yes, dann sir. fürs Alte habe ich so gesagt, ja eben, ich hätte gerne noch eine Prepaid-Karte fürs Alte, dass ich das nicht einfach direkt muss abschalten und nichts mehr damit kann machen. Und habe ich gedacht, oder? Und habe aber halt nur gesagt, ja, ich bräuchte noch eine Prepaid-Karte fürs Alte. Der andere schaut mich an. Ei, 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 ei. So, ja, kannst du gerne haben. Ja! Ja, he know, he know. He knows, he knows, he knows, he knows. Was soll ich wollen sagen? Du bist drin, nichts haben wir wollen sagen. Schnauze heben, sondern Patrouille. Genau, heb einfach den Schnabel und dann ist gut. Sami Tuckmann. Ah, hey, was geht, Sami? Alles gut? Jo, dann. Gestartet. Wie alt bist du eigentlich? Ich bin 29. Ich bin am 29. Mai 29 geworden. Leider. Leider. So alt, so alt. Nächstes Jahr feiern wir keinen Geburtstag. So ist das. So ein Ding. Genau so. Nächstes Jahr komme ich dann an deinem Geburtstag vorbei mit einer fetten Torte, dann schaust du sie an und dann steht dort drauf einfach so Happy Birthday und ein riesiges 40 unten dran. Brudi, wenn du das machst, ich schwöre dir, die Torte ist mir scheißegal, ob die ein Tausenderli, ein Huni, was die gekostet hat, aber Brudi, die landet sowas von safe in deiner Fresse. Aber mit Kraft, nicht viel, weißt du? Okay, dann schreiben wir halt noch unter das 40 an, bald ist es soweit. Ha, besser. Ganz viel. Ja, was ich arbeite? Ich arbeite in der Schreinerei, Sammy. Ah, ich habe, glaube ich, nicht richtig gedruckt, ha? Oh, ich bin raus. Wieso sind alle raus? Oh shit, sind ihr ohne mich? Ja. Elias ist auf Jagd. Gut, dann machen Du wir bist da auf zurück Jagd. zum Hauptmenü. Scheiße, es tut mir leid, ich weiß nicht, aber ich bin nicht drin. Schon okay, schon okay. Okay, zumindest Gruppeneinladung ist wieder draussen. Sorry. Ist schon easy. So, bei mir ist da Ladebildschirm. Sami auch Machen wir da neugierig da, äh? Läuft's. Wieso fragst du, Sami? So, pst, Schnauze Handy. Da noch auf Live-Chat stellen. So, Nur so, okay, nur so. Nur so, Lügibub, Lügibub. Ja, Interesse halt, ne? Läuft's. Gut, Alter, ich habe das schon gehört. Wenn ich meine Streams einmal schaue, einfach so anschaue und ich mich höre, ich denke mir nur so, Alter, was läuft mit dieser Stimme so? Mein Gott, tue ich in echt so, weißt du? So. Weißt du, was ich meine? Na, voll. Muss man vielleicht für ein Mikrofon kaufen, so Darth Vader Verzerrer. Ja, voll, Alter. So, jetzt muss ich da mal für mich ein bisschen Musik einstellen, so. Playlists. Oh, Stark ist offline gegangen. Why? Ist schon 12 oder was? What the fuck? Ja, weil wegen Tony Stark ist tot. Es ist schon halb eins. Was ist schon 12? What the fuck? Halb Ja, eins. du, das ist nicht so offensichtlich. Ich stehe, ich bin da. Was soll ich sagen? You know? Ich bin auch nicht so lange geil. Wir sind halt hart beschäftigt. Ja. Zeit vergeht eh wie immer. Ja, easy, dann muss ich ja Twitch nicht mehr laufen lassen. Wenn wir da machen, adios. Ja, das heisst, jetzt kommt dann wahrscheinlich auch noch die Murat. Len, wart noch kurz. Wahrscheinlich, nicht wahrscheinlich. Len, nö, bitte nicht soll. Len, wo bist du? Ah. Und was macht mein Brudi? Auf was wartet der? Extra Wurst. Muss ich dir nochmal eine Einladung schicken? Hä? Okay, ich schicke dir nochmal eine. Ah, der Stark ist auch noch on. Oder ist jetzt wieder off? Warte jetzt kurz. Und der zeigt es mir immer noch offline an. Das kapiere ich nicht. Ja, machen die jetzt nachts durch, oder? Nein, nein. Ich weiß nicht, ich tue jetzt da den Brudi ein bisschen pushen und dafür sorgen, dass er da ein schönes Erlebnis hat und nicht sagt, du Scheiß, ich komme nicht mehr, weißt du? Wir müssen ihn doch ein bisschen motivieren zum Handel spielen. Sonst geht er wieder zu Grand Theft Camel, you know. Grand Theft Lego, Bro. Ja. Gibt's das? Nein, Ich sicher glaube nicht. nicht, aber der Murat hat mir so eine sprechende Puppe gezeigt. Also es ist ein Ami-Komiker und der hat so Ah ein ja, komm, Skelett. komm. Nein, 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 hast schon versaut. Join spielt mit Puppen. Nein, nein. Das ist ja für Nein, immer abgespeichert. Der ist so ein Buchredner. Jetzt, und der sagt, die Puppe sagt, I'm a Terrorist, oder? Ah, Und der I'm a Ahmed. terrifying Terrorist. Ja, genau, Alter. Und der hat gesagt, wir Terroristen spielen gern Grand Theft Camel. Und das hat mich so an dich erinnert. Grand Theft Auto, Grand Theft Camel. Ich hab nicht können. I really need to think about hiring some kind of assistant. Warte mal kurz, aber ist der Stark noch on? Supplies were organized at least. Ja, ah, die sind am Zocken noch. Die haben einfach den Stream abgebrochen. Die wollen ein bisschen Ruhe für sich zocken. Okay, dann ist alles klar. Ja, easy. Dann wir sind full. Und wir machen heroisch Patrouille nochmal. Ohne versauen. So. Ja, und was geht jetzt? Man wartet da, Ziegentanz und so, ah? Ja, Bro, du machst Ziegentanz, wenn du willst. Ich probier's. Gut, Bro, gut. Aber er will irgendwie nicht. Ja, ja. Jetzt Ziegentanz, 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 Green J, Ziegentanz, way! Ja, aber Brudi, jetzt geht's los, komm. Yalla. Für Ziegentanz ist immer Zeit. Nur Stream umgeschaltet. Was? Ah, Moruk Nabelem, Janum. Okay, jetzt wird der Stream umgeschaltet. Ah ja, jetzt geht's wieder. Von offline wie umgeschaltet. Okay, ich verstehe nicht. Nein. Ist offline nicht umgeschaltet, umgeschaltet, nur Stream. Ah, nur den Stream ausgeschaltet, nicht umgeschaltet. Okay, lesen immer müssen mit wir dem können. Ausländischen. Ja, Deutsch für Schweizer ist schwierig. Ja. Naja, wenn ich dann nachgeschnallt habe, die sind, oh nein, warum diese Hurensohn? Puh. Elias, du hörst mich, ne? Du musst hier jetzt alles geben. Du musst den jetzt voll. Ist der noch da? Das weiß niemand. Einmal, der ist noch da. Der redet nur noch mit uns. Vielleicht ist er eingeschläfert. Tönt so, als wäre ihm noch ein Kleiner, kann passieren. Ja, er ist, glaub, noch jung. Also von der Stimme her denke ich, dass der nicht über die 14, 15 ist. Aber Ja, eben, ich voll. töne im Stream auch wie ein, weiß auch nicht was. Zu viel. Nicht mich wundern, ob das am Telefon aus ist. Ich Ja, also glaube, am weiss auch nicht, Telefon was- tönst du irgendwie wie so ein 80-Jähriger, 15-Jähriger oder so. Okay, ja, easy, Bruder, in dem Fall wie im Stream, läuft. Was machen die Multimedia-Teile mit uns Mann? Oh shit, ich habe nicht bereit gedruckt und der Bruder ist bereit. Ich weiß, du bist immer bereit. Ich bin immer bereit, Mann. Aber warte, hast du bereit gesagt? Nein, bereit. Ah, Immer eben bereit. Ja, Das doch, steht ich bin immer bereit. Ja, Mann. Dann haben wir uns schon verstanden. Oh, Hey Jungs, kommt, ich bin bereit. Ja, voll. Und was ist für Zeit? Ja, siehst du, er steht dort hinten. Ich glaube, er ist eingeschlafen. Ja. Jetzt ist vorher ist 12:30, kann ich jetzt vielleicht fünf ab halb? Ah, ist es schon eine halbe Stunde über dem Bettzeit? Shit, geschrieben. Shit, jetzt habe ich nichts mehr gesehen. Hat er nicht geschrieben? Oh. So, Brudi, ich komme. Also, wenn du das vielleicht gesehen hast, brief dir, obwohl doch kannst du alleine oder Ich has noch nicht So, gesehen. jetzt einfach rasch nicht, weil wenn der Elias nicht da ist, muss ich jetzt Damage für 1,5 machen. Übrigens. Easy. And you also, eh? Ich auch. Yes, sir. Sonst muss ich ein Damage für 3 machen. Willst du mich töten, Brudi? Ja, aber ihr habt. Aber. Ja, aber du Ich hast weiß, doch Brudi. gesagt. Ich weiß, Brudi, ich wusste nicht, dass er ist nicht da. Ja, aber da kann ich doch nicht dafür. Brudi, ich weiß, ich Ich bin hab das Beste, gesagt, wenn ich du muss mich aufleveln, dass ich die kann machen. Ah, no. Und sonst chillst du, schaust mir zu. Nein, ich habe Angst. Und schaust, wie ich von dem Viech verdrescht wird. Okay, ich schau, wie du ausgelöscht wirst. Ja, jetzt geht's noch. Das kommt dann erst, wenn das Viech unsichtbar Komm wird. schon, Drachenerguss, du kannst es tun. Wenn ich das scheiß Viech auf einmal nicht mehr sehe. Oh. Komm da hin. Wir müssen aufeinander draufprügeln schnell. Ah nein, okay, sie sind schon weg bei mir. Ich prügle auf dich, dann gehen sie bei dir ja wieder weg. So. Was ist los? Was geht weg? Ja, weil. Ah, wenn du mich haust, geht das Zeug weg. Nice, Ja, voll. Brudi, danke fürs Sagen. Kein Ding, kein Ding. Das ist So etwas kann auch nur ein Green Jay herausfinden, hä? Brudi, ich hätte dich gefragt. Wo bist Alles gut, musst mich sicher nicht heben kommen. Ich bin dir nur ein bisschen am Probieren helfen, aber im Großen und Ganzen musst du es halt schon du machen. Ich mach dem Ding nicht gross Schaden. Scheiße, 54.000. Aua. Ja, danke, da hast du mich jetzt schön abgefangen. Warte, ich hätte dich kurz. Oh, danke schön. Achtung, Achtung. Der kommt, Achtung. Jetzt. Es ist. Scheiße, ich hab nicht verwischt. Komm auf mich. Ninja Jay, ausgewichen, du Bitch. Was? Nervös. Ah, da ist er ja. Hey, Elias, bist wieder wach. Hey, guten Morgen. Wahrscheinlich ist es jetzt der Beste auf dem Weg. Oh, jetzt kommt die Scheiße. Hallo. Jede. Na, wie war das Scheißen? Nice. Brudi, I love you, ich schwör, du weißt noch, aber Diskretion gleich null. Scheiß auf Diskretion. So, danke für Heben. Ich muss lesen kommentiertes Kommentar von kommentierende, kommentierte, kommentierende Kommentare. Ah, du hast nur wieder wollen Bonk machen. Fuck. Ja, Töbe, Töbe, bleibst da. Drecksvieh. Was ist da los? Was ist da los? Keine Ahnung, irgendwie wird mir der Comment nicht angezeigt. Was ist denn kommentiert worden? Hä? Ah, nicht kommentiert. Wir sind einfach auf einem Zuschauer. Ja, dann herzlich willkommen. Ah, wir sind auf zwei Zuschauer. Ja, dann herzlich willkommen. Sorry, ich kann euch grad nicht geben, das ist gerade viel Damage auf das Mistvieh. Fight auf das Viech, ich hol ihn. Ja. Kein Bon, kein Brudi, no, no, no. No. Aber, Oh shit. Ja was? Jetzt aber Bong-Time, oder? Ja. Easy. Nice. Geil, wie du das Teil gebrochen hast. Tschüss, hat der mir jetzt gefehlt. Nein, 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 lass mich. Oh. Danke. Nein, nein, lass es, lass, nein, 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 tu's nicht. Nein, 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 stopp, nein, nein, nein! Ne, ja, aber, nein, ne. Ach, komm schon. Nein! Oh, nein! Hallo, willst du kuscheln? Knuddeln? Komm schon, ich will knuddeln. Komm her und lass dich knuddeln. Komm. Ah! Jawohl, es hat mich geknuddelt. Nein, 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 lass es! Brudi, du wirst nicht mehr vom Tief gefordert, sondern von deinen Mitspielern. Ich schwör. Shit, hat er nicht gekriegt. Was, ich hab kein Leben, was soll die Scheiße? 100%, du musst nicht meinen, ich hebe dich nachher, sobald das Vieh abgehauen ist. Wo bist du? Lad mal kurz nach. Lüdel, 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 lüdel. So, Knockout. Irgendwas gebrochen, lila da hinten an der Mauer. Assassinen-Splitter, okay. Ding, ding, ding. Abgehauen. Komm, Brudi, komm. No, Nee, das fuck ist nicht off! Aufstehen, aufstehen, yalla, yalla, yalla. Ich bin mir jetzt eine Mischung am Machen. Fuck off! Nein, du kommst jetzt hopp, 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 Du hopp, fuckst jetzt off! Diese faulen Mitspieler immer. Wo da hinten? Bin ich jetzt falsch rum? Ja, safe bin ich wieder falsch rum. Ja, komm mal, komm mal. Sogar der Brudi ist vor mir dort. Das geht nicht. Nein, mach dir die Mischung. Blamier dich da nicht. Ich muss go fighten, bevor du es kannst. Dass ich kann sagen, du bist ein Noob. Look, da bin ich. Au. Ah, ich auch, ich auch, ich auch. Ich bin down, ich bin Noob. Was für ein Schock. Ach komm, Elias, jetzt lass es doch. Tut mir leid, ich kann nicht. Ich bin leider hilflos am Boden und werde nie mehr aufstehen können. Mein Rückgrat ist gebrochen, meine Beine zerschmettert, es tut mir leid, es geht nicht. Siehst du? Nein, es geht nicht. Das Problem ist, wenn du Scheiße, jetzt bin ich. Das ist so geil. Jetzt ist 100%, aber jetzt ist scheiße. Ihr seid beide Oh, tot, du oder? karger Spack, Alter, der Beste, Mann. Nein, Digga, guck, das ist sicher nicht. Nein, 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 müssen sie einen Pizza noch. Na? Alles gut? Habt ihr gut gemacht, Jungs, wirklich. Habt ihr top gemacht. Danke. Vor allem, wenn ich das jetzt nicht kille, dann ist die scheiß Bonus auf weg. Ah nein, Elias lebt ja noch, der wollte auch faulenzen. Guck dir den. Ja, Alter. Alter, der ist einfach rumgelegen, obwohl er wieder hätte können aufstehen, nicht so wie ich, Mann. Ja. Du bist du, ich schwör, warte, ich schau auf den Stream. Wehe, du ratterst dich noch spritzen. Warte. Ey, nein. Ey, look, du bist down, look dir das an. Was machst du für Scheiß? Willst du da go unnötiges Zeug überprüfen? Vertrau mir doch einfach, ich hab keine. Du Bitch, du Bitch, du elendig. So, ich mach jetzt Safe Pause. Yalla, schwing deinen Arsch auf. Ich seh dich fritzen, yalla. Ey, Elias, sorry, ne? Ich meine, ich kann grad nicht aufstehen. Ich hab jetzt zwar wegen ihm, er ist schuld, aber der Hund hat noch eine Spritze. Diese Ratte. Redi Stanuf, los. Er steht ja, alles gut. Ich kann nicht, Bro, ich kann nicht. Alter, ich bin tot, wenn ich den Stream anschaue, ich sehe den +1, das ist nicht -1. Du Arsch, du. Leider, ich kann nicht lesen. Was für ein Wichser, die kommt schon lange auf. Ja, ich kann nicht, ja, ich kann's doch nicht retten. Obwohl, ja, nein, komm, stellen wir mal auf. Hoppla. Tja, das wär's gewesen, jetzt hab ich leider keine Spritzen mehr. Doof. Wie hat er sich jetzt killen lassen, der Wichser? Nicht gut, der ist. Jetzt ist auch nicht gut, der bist. Ich bin aufgestanden. Das ist jetzt richtig dämlich gelaufen. Ich wollte dort rechts abhauen, Mann. Nicht einfach die Waffe rumwerfen, was tust du? Ja, er macht safe Taktik. Er wartet, bis er wieder schießen kann, dann schießt er. Er macht Döner, gibt Dönerwetter. Call on Hector Sim. Hammer high, amplify him to the warrior. Hallo? Elias, Elias. Elias. Ja, könntest du bitte mal gewinnen? Mir ist langweilig. Was für ein Witz, weißt du? Lass das immer so kommt. Warte, ja. So klein, das ist ein großer Faulenzer, ist ein richtig Faulenzer. Was heißt klein? Nein, ich habe wirklich keinen, Alter. Ich würde sonst aufstehen. Ich habe keinen Bock, hier rumzustehen. Ich hasse das. So einer bin ich nicht. Wenn du nicht willst, du darfst auch sterben. Also das ist kein Ding. Ich muss hier jetzt nicht noch 10 Minuten vom Weiten gehen mit der R1 auf den Kopf gehen. Ja, eh, nein, es ist fangen wir genau so. Ja, es ist mir nur um die Tour gegangen, weißt du, jetzt safe bei 20 kostet nicht so. Ja, voll easy, ja. Er ist rassistisch, er weiß, wir sind Ausländer. Ja, die killen dich, die Viecher. Ja, ein bisschen hast du noch. Hammer high, amplify into the body. Alter, aber der hat's böse auf dich abgesehen, Mann. Der denkt sich auch nur, der Türke, Attacke! Können wir denn das Ja, ich glaub, Ameisen? was nicht mit Asiaten. Ich hasse keinen Käfer, alles gut, das soll mal chillen. Ich meine, Istanbul. Nein, er hat eben vom Plan gehört, dass ihr wollt im Militär Ameisen züchten. Sprengstoffameisen. Ja, dann sollen er jetzt lieber artig sein, den Lümmerin, und dann nicht so Faxen machen. Es ist eh komisch, man, Alter, ein verfickter Käfer im Schneesturm. Überleg mal, was passiert. Ja, macht doch Minusgrade mit Sinn. Käfer, der macht gar nicht niemand, das ist vorbei. Ciao, tot. Eigentlich könnte man da rumstehen und einfach den Loot holen. Ja, der hätte schon ein bisschen schauen, dass nicht jedes Viech überall ist. So Real Life kommst du dort hin, siehst einen Schlottern dort hocken, Mann. Kalt! Ja, so im Stil Königslab, was soll die Scheiße? Wie bin ich hierher gekommen? Ja, aber der Jagus, dass du da so am Rumchillen bist, das kennt man von dir gar nicht, du fauler Sack. Was ist los? Oh yes, wir haben es geschafft, wir sind durch. Schau, ey, was soll das Leiche schänden? Tü. Greift er mich nach, obwohl es vorbei ist. Ein normaler. Und vorher schlägt er noch kurz einmal seinen scheiß Foto und schießt dann so fucking sicher auf mich. Was für ein Arsch. Oh, Bruder, glaub mir, der schlägt nicht nur seine Pfoten. I don't know, aber du bist gut informiert, wie es aussieht. Ja, nein, das ist genau die Sorte Arschloch, die sich an den Eiern rumschlabbert. Ja. Oh, einer von den ganz Grusigen. Ja. Läuft. Ein ganz grusiges Arschloch, du hast es eingesehen. Alter, letzte bin ich auch beim Kollegen daheim gsi, Mann. Dem sein Kater hat das schönste Leben, gell? Also er hat einen, ja, ich glaube etwa einen jährigen Kater oder zweijährig und dann hat er noch eine kleinere Katze. Und dann, der Kater kommt von draussen rein, gell? Läuft in die Küche direkt, geht go fressen. Während er am Fressnapf steht, kommt die kleine Katze und fängt an, ihm an den Klöten rumzulecken. Während er am Fressen ist und der andere tut nichts dergleichen, frisst einfach weiter, Mann. Schönste Leben. Und dann ist er go pennen gegangen. Ich kann nicht mehr, Brudi. Ohne Scheiß jetzt. Ja, Digga, ey, ich bin dort nicht gesessen, hab mich kaputt gelacht, Bro. Ja, ich verstehe. Ey, nein, Mann. Aber weißt du, wie wenn sie so, die Kleine, wie wenn sie so seine Sklavin wäre, er geht go fressen, sie säckelt an und fängt an im Teier lecken, Mann. Ey, nein. Vielleicht bekommt sie sonst nicht ab, wer weiß, Brudi. Maybe. So, was für ein Scheißviech haben wir jetzt? Ich hoffe, das Update mit dem Bildspeicher kommt gleich, Mann. Jetzt muss ich da ein bisschen hinterher chillen, Mann. So, dann machen wir da mal noch Ausrüstung und. Oh, Bloodfire Ember Moon. Oh, aber der 15er. Okay. Egal. We can do it. Also, ihr versucht, mir einen Gefallen zu machen, bleibt ein bisschen nah beieinander, wenn der rumrennt. Dann ist es einfacher, den zu interrupten. Dann wird das nämlich easy gehen wahrscheinlich. Also, so in der Theorie. Trudy, warum bist du nicht bright? Was soll das? Ah, du bist bright, sorry. Eben, Alter. Kannst mir im Fall schön am Ranzen hängen, hey. Ich muss da mal kurz den Kopfhörer ein bisschen anders positionieren. Hallo? Du hast jetzt aber nicht. Hallo? Du Drecks-Kopfhörer, Sau. Mach weiter, mach Play. So. Knapper Scheiße. Wo? Ah, es ist. Alter, ich lasse gerade so Gothic Sound, ist aber voll geil, Mann. Es tönt zwar so, wenn ich das. Das ist so ein Ding. Dracula Sound. Es tönt voll komisch, wenn ich dir das jetzt erkläre, aber es ist so Metal und die Sängerin ist eine Opernsängerin. Ja, ich weiß grad, was für ein schöner Start ist das. Hä, wo ist das Viech? Er kommt, er kommt. Ah, dort hinten. Oh, er kommt, er kommt. Scheiße, jetzt habe ich nach vorne gedasht zu schießen. Wie machst du das mit dem Ausweichangriff, oder? Ist Knockout? Nice. Aua. Durchziehen können. Was hat das für Probleme? Jetzt. Jetzt hab ich den viermal Was fuck hat der jetzt gemacht, Mann? Ich mache Salto! Ah, das ist, wenn er rennt, können wir den Interrupter lassen. Jetzt nochmal ab. Ich kann nicht schießen, was soll das? Nice. GG. Das geht nicht. Okay, ist ganz einfach. Okay, nice. Ah, warte, warte, komm schon. Ab ihn, gib ihm. Schön. Mach vielleicht noch ein bisschen Effekt. Nicht alle. Irgendwo liegt eine blaue Kugel. Ah ja, jetzt komm zu Papi, komm. Nein! Scheiße. Nein, jetzt kommt das an. Schade, jetzt haben wir es voll versaut. Doch. Hey, what the fuck, wie bin ich jetzt verreckt? Ich fühle wahrscheinlich für dich. Ah ja. Komm, wir reden mit dir nachher vor dir. Ja, alles klar. Und so. Nein. Geben dem Vieh. Zu Papi, komm doch. Nein. Doch noch geschafft. Schön. Das ist knapp. Nein, jetzt bin ich. Was laberst du? Was macht das Viech wieder jetzt? Ja. Ja, er macht Ja, da der jetzt jagt seine mich! Komm, komm. Hä? Ah, er ist abgehauen. Okay, einmal kurz nachladen. Ich kann mich mal go healen. Was schick Einladung für Party, wenn wir fertig sind? Jawohl, schick. Du mal kurz Murat einladen. Ah, das Stark ist offen. Das ist der Murat einladen, Respekt. ich komme, ich mach grad. Ja, das Muratli, das haben wir doch auch in der Freundesliste. Oh, habe ich gesehen, dass da jemand auf dem Boden gelegen ist im Moment. Ja. Jo, Murat, was geht? Sali, willkommen. Ja, danke schön, danke schön. Dir Zeit, hat er dir Wir Zeit, haben dich Murat? so vermisst, die sind am Arsch ohne dich. Also mich Ja, ich zähle ich weiß, gar ich nicht weiß. mit, ich bin Noob. Bullshit. Ja, du bist ja so ein Viertel vielleicht. Ja, okay, danke, ist noch am das Anfang, ist ein alles gut. Kompliment, Alter. Ich hätte jetzt eher gesagt, ich bin irgendwie so ein Achtel, ein 0,01. Sechzehntel, irgend so etwas. 0,01. Ja, voll. Nee, Mike ist nicht offline, sondern er ist eben mit den anderen zwei, die halt Profi sind. Die Zafaria, die dir auch Bilder geschickt hat. Und dann hat sie so machen. Und ihr habt mir langsam ein bisschen leid getan, da die ganze Zeit auf die Fresse bekommen und so. Spielst du die ganze Zeit? Ich mach nur Spaß. Es ist genau jetzt gerade der Schluss gewesen. Wir haben vorher schön 2 Minuten Sachen gefahren. Plötzlich ist Remo gekommen, jetzt. Jetzt sind sie völlig am Arsch. Ich bin jetzt Oh, zwar heiß, heiß, ficken! Hab vergessen, zwar auf dem jetzt- Boden rumrollen. Ich bin zwar jetzt in der Gruppe drin, aber ich gehe kurz eins rauchen, bis gleich. Wie will ich mich verarschen? Wer Seid ihr jetzt alle wieder am Boden? Bis Also, gleich. ihr macht jetzt beide Pause. Okay. Weißt du wieso? Weil dann rennt er nur auf mich zu. Okay, gib ihm. Gib ihm, Ego-Bruder Dragus. Schau jetzt das Viech, Alter. Will's ihm geben, Alter. Ah, wieso jetzt direkt? Und bam, da Nein, ist er das auf dem Boden gewesen. Aber das könnte jetzt tatsächlich noch passieren bei uns. Achtung. Oh, Bruder. Oh, Thug Life, Alter, Thug Life. Ja, was? Ja gut, dann stehe ich doch da wieder auf, ha? Du Fotze. Du Fotze. Du Fotze. Schlimm, schlimm, egal, Hauptsache. Ja, zwei Spritzen habe ich noch gehabt. Alter, du immer mit dem Schwanz, ey. Aber ich versteh's, du bist noch jung, du bist noch in dem Alter. Okay, aber probier dich ein bisschen zusammenreißen. Mutter, der braucht doch vom Scharuk der Dinge. Der 2 Minuten Schwanz da, das Juwel. Ah, das hat mich jetzt gerade an Dings erinnert, man. So high. Ich habe 5 harte Zentimeter für dich. Was, ohne Scheiß. Sag mir Ja, das Mann. dort. Ja, Oh, Alter. shit. Der Oh, Chines, Alter. Es hat jetzt so ein Chines, Mann. Nachher kommt der Nutte zu ihm, findet so, ja, ich will dir eins lutschen und so. Und der so voll parat, Mann. Okay, Baby, ich habe 5 harte Zentimeter für dich. Das ist ja, aber dass die das auch können sagen, ohne Lachen. Was? Ich hatte das können sagen, ohne zu lachen. Wie hast du Bruder, das ich weiß nicht, wie oft sie die verstanden? Szene haben müssen drehen, Mann. Ich meine, sie hat dort auch so eine Szene, dort auch beide hocken so in dem Büro, wo ihnen da die Futze von Harvard sagt, dass sie angenommen werden, oder? Und während sie in dem Gespräch sind, jumpt einfach so ein kleiner Lilliputaner im Elfen-Outfit vom Schrank oben runter, läuft durch den Raum durch und geht raus. Einfach so, aus dem Nichts. Bruder, der Film ist Psycho, Mann. Hast du noch nie So High geschaut? So High doch, aber das ist so lange her, Alter. Der ist ja Zieh uralt, der dir wieder Film, mal oder? rein, Mann. Ich weiß doch nicht, was der vor 13, 14 Jahren war. Alter, der Film, Mann, so geil, ey. Ja, easy. Also, Morok, bist du dabei? Da kurz nicht yapacağız. İnşallah. Hast du überhaupt Lust? Ich bin eben so top nicht motiviert. Hallo? Hola, Morok. señor, ¿cómo está? ¿Está bien? Ja, wahrscheinlich grad. Ah, ist er am Rauchen? Ah, schau, er hat das sogar mitbekommen. Okay. Okay, danke schön für die Info. Okay. Was ist das da schon wieder gewesen? Schön, schön. Jetzt stimmt, bei dem kann man doch sicher so Shit für. Wo ist die Knockback da? Ja, dann machen wir jetzt das. Nice. Ja, welcome back, oder? Ah, okay. Ryan's going to tell me I have to help nature with a new wave of slaves. Not just Alles klar. Das Zeug aufbringen. Alter, ich bin gerade am das Country überhaupt hören, Mann, das passt irgendwie so überhaupt nicht zu dem Spiel. Ich muss mal die Musik umstellen. Ja, Country ist geil und so, aber nicht zu dem Spiel. Some people think I'm too hard on I don't like it though. It's for their own good. Ja, du, ich, weißt, ich höre ja auch Death Metal und so. Ich habe eh ein bisschen einen anderen Musikstil als du. Ja, schon. Aber das macht ja nichts. Ich bin halt mit dem aufgewachsen, darum liebe ich das. Und selber spiele ich ja auch Gitarre und so. Und es gibt halt nichts Geileres als Metal. Ja, das ist wieder Geschmackssache, gell? Ja, nein, weißt du, zum Spielen, weil dort lernst du halt so in relativ kurzer Zeit, also kurzer Zeitabstand, da die verschiedenen Griffe und so. Apropos Death Metal, hören wir ein bisschen Death Metal, das passt doch zu dem Spiel. A regular old storm. I can sail into one of those. But an Aether storm? No, thank you. If I had a ram for every Ja, Mann, Sodom, geil, Alter. Jo! Legendary cat. So. Nicht verzagen, Murat fragen. Murat dich schlagen, du nie mehr fragen. Okay. Das ist eine gute Art, sein Leben zu führen. Len Muruk. Şaruk sünnet. 102 Minuten sünnet yapacağız. Hast Lust? Bist motiviert? Gehst du mit dem Schwert? Mit dem Hammer? Ja, ich muss fast. Ich habe keine Waffe, wo irgendwie genug weit oben ist, um dann irgendwie den Tail abtrennen. Nur mein Problem ist, wir haben das vorher mehrmals unter den 2 Minuten geschafft, nur irgendwie hat Ist es immer nicht gedroppt? 20 gegangen. Ja, genau. Aber das sind ja auch Truppen, wenn er wütig ist oder nicht. Per Zufall, ja. Ich habe auch mehrmals Sachen bekommen, wo sie wütend waren. Ja, eben haben wir eben auch schon zusammen, darum. Ich bin Ja. geschaut, oder was das war bei dir, oder Arm, und shit, weiss nicht. Genau. Tut was, mir ist langweilig, tut mal was, macht was, hallo, mach hin. Komm mal vorbei, gebe ich dir ein paar Flattern, dann ist dir nicht mehr langweilig. Ah, pff, jetzt tu mal nicht so hart. Weißt du, was wir machen? Das ist einfach scheißegal. Karte, Verfolgung, Brand. Oh nice, die müssten ein bisschen länger sein, würde es aussehen wie da von Dings von Naruto. So, ich habe drei Schwerter auf 500. Der von Quillshot, Embermane und der von Boreus. Wie gesagt, ich habe noch einen vierten Scheissdreck auf 500 aus zwei Hammer. Dafür, ich weiss nicht, was schon alles Ich habe. Ja, Ich habe. Ja. Ich warte. Not crazy about that strange knocking sound the Ich Kopf, ihr alle macht das, was du halt so gerne machst, ne? So, du schmierst den ab. Auf den Schwanz! Embermane Hammer habe ich auf 510. Boreus Hammer habe ich auf 500. So, jetzt ziehe ich da meine stylische Brille mal wieder an, dass ich da auch wirklich alles gesehen habe. Und Scorn haben wir dann ja auch 500. Nein, Mann. Das kann auch 500, nice. Okay, ich gehe jetzt kurz pissen. Ey, der Skarnhammer wird so OP, wenn der Terra-Status-Effekt reinkommt mit Life Leech für die ganze Gruppe. Morok. Ich sage, ich habe noch ein Shield plus noch plus. Ja, ich habe vier Hämmer auf 500. Ich habe nur zwei. Der Heliod-Hammer ist bei mir auf 500. Der ist bei mir 420. Ist bei mir auf 520, 30 oder 540. Warte, wir schauen. 520. Und alles andere ist auf irgendwie 380 oder so. Oh, ich habe auch schon Dings. Der Raizakiri Doppelklinge habe ich auf 480. Nein, die habe ich noch nicht, die will ich mir unbedingt noch machen. Der Kriegespeer vom Helion habe ich auf 420. Ich komme gerade, ich muss jetzt zuerst gut pissen. So, Geschäft, blutlos, widerstandsfähig, Konditionierung. So, was hätten wir denn da noch so zum Losen? Stimmt etwas das, was man nicht hören würde eigentlich. Lich King, Combat Mosh, das ist geil. Nein, man, du musst Mortal Kombat losen. Nein, Mann. Ja, zwar doch, das Lied wäre ja geil, Alter. Das ist eine geile Idee, Mann. Warte, das habe ich doch in der Playlist, weisst noch, drin. Warte, wo habe ich die? Mortal Kombat. Und dann kannst du schon Fresse immer Playlist. Warte, warte. Ja, nein, weißt du, die Melodie vom, also der Theme-Song vom ersten Mortal Kombat, Mann. Oder ersten und zweiten, bin ich mir nicht mehr sicher. Ja, eben, das Lied, ne? Kannst du noch, da, die Playlist, genau. Mortal Kombat, da. Ah, nice. Also nicht vergessen, alle zusammen, nicht einzeln, vorpreschen. Ja, ich komme ja. Haben die den schon gefunden, oder was? Nein, nicht, dass ihr wisst. Ah, okay. Ja, nur weil du das Ich so sag sagst. Ich sag das nur als Warnung. Aha, Nicht ja. vergessen. Das müssen wir nur am wissen, wo. Beim Ganz Oh, hinten. ja, Mann, das Lied passt gut. Das auch noch nämlich, genau. Ich mir diese. Da oben von 2, 1, 2. Hier warten, hier können wir warten. Das geht alle, yes. Aber da hat's noch einen, nice. Fuck, wieso macht das bei dir so? Tick, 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 tick. Ja, Dings. Du kannst das ja auswählen. Aha. So, Ah, das gehen ist wir. der andere. Okay, der. Schön. Dein Part. Oh Scheiße, ich habe einen Text gar nicht dabei. Ich habe nicht einmal den Ausdruckstrank dabei. Ich kann nicht sagen, wenn die 2 Minuten um sind und wie viel Zeit wir noch haben. Sorry. Ja, schon jetzt was Tschüss. So. Ja, jetzt, wie lange geht das jetzt? Ich noch das vierte so. Ein bisschen länger, aber wenn du es gescheit machst, dann gar nicht. So, ich nicht. Nein, was gehst du da jetzt? Jetzt ist er dann dran. Aha, beim Abhauen. Bitch. Ja, ich sollte eigentlich jedes nach unten Luft. Ja, kommt auch irgendwann alles. Nein, nicht 100%. Das kann ich fast hundertprozentig garantieren. Ich habe auch schon Sachen bekommen, obwohl sie wütend war. Ja, das habe ich auch. Und wir hatten das vorhin auch, weil ich dachte, es ist egal, haben wir einfach weitergemacht, aber das kann man dreimal Schwanz nicht ab. so. Elementar, Schwanz UW. Elementares Schwanzjuwel, ich auch jetzt, ja. Du, guck mal. Ja, ich sag ja. Die Relevanz liegt darin, dass es halt sehr schnell ab, also unter 2 Minuten ab muss. Ja, das haben wir. Jedes Mal. Dafür hatte ich den Ausdauertrank. Der läuft nur 120 Sekunden. Dann kann ich halt nur sagen, ihr hattet mich nicht dabei. Fertig. Nein, nein, wir hatten echt. Jetzt habe ich es auch mal bekommen, so Ja, schön. es hat mit mir zu Einfach weitermachen müssen. Ja, es hat mit mir zu tun. Ich bin Ja, Glück. du bist ein Wahnsinniger. Alter, Ja, du da, bringst dir Glück, nicht uns. Nein, euch auch, eben auch. Ja, bei der anderen Gruppe. Bei der anderen, ne, ein Kollege, bei der anderen Gruppe, dank mir, heißt das erste Mal Dings gesehen. Über 20 schimmernde Arcsteine. Ja, das hat der Ding auch gehabt, der Elias vorhin. Ja, ich sag ja, die haben selber noch nie so viel gehabt, gesagt. Ich auch nicht, ich hab's noch nie gehabt, ich hab nur Schön. 19, Maximum ist 19 gewesen. Alter, ich hab fast permanent, wenn ich Solo spiele, über 20. Ich dann eben nur so 19, also Mehrere miteinander, so. Was ich halt schon kann, ist 10, 10, aber so an einem Ding, Maximum ist 19 bis jetzt gewesen. Nicht so verteilt auf die ganze Ebene, aber einfach so ein Balken. Easy, läuft, hä? Cool. Nice. Da kommt einmal ein Murat rein und schon ist es. Perfekt, jetzt ist das Lied fertig. So, Tipptopp. jetzt müssen wir alle einmal für den Murat sagen: Danke vielmal, Murat, dass er aufhört. Sonst hören wir Ei. das nicht die ganze Zeit. Danke Ich wollte vielmal, eine Jack. Statue, Du Mann. bist der Ich wollte eine Beste. Statue. Bist ruhig, ich wollte eine Statue. Scheiße. Murat! Da. Oh nein, sorry, ich kann nicht, mir wird schlecht, wenn ich das probiere zu sagen. Was denn? Was denn? Was denn? Ja eben, Murat. Oh nein, es geht nicht, sorry, Alter. Ich verfluch dich. Ich verfluch Ich weiß, dich. Du ich mich nicht weiß. provozieren. Du mich nicht provozieren. Jetzt will ich. Was gibt's jetzt? Du bist jetzt gewesen, Europapapa. Nochmal eine. Nein, wir gehen am Sonntag. Also am nächsten, meine ich. Ah, okay. Ich hab gemeint, du bist 23. Okay. Ja, no. Ich habe eben auch gemeint, das Wochenende, aber nö. Nö. Nächste Wochenende dann. Got to place another order for beer. Gonna get you out of here. Alter, fuck. Boah, der Jagus, immer muss man auf dich warten, ey. Hey Remo, was für ein Schwert hast du? Oder ist das ein Skin? Dieses Schwert da, dieser ist special. Er hat Ich- gekauft Spezialhelm, weißt Sehr, Du meinst sehr. das Skin da? Für Dieser 500 ist Dings drauf. spezielles Schwert, bringt dir nichts, ist Aussehen. Speziell nichts. Nein, ist, da weißt du, jetzt gibt's für einen Tag kannst du da wieder ein paar Skins kaufen. Also so Waffenskins, und das habe ich einfach gefunden. Ich benutze das Schwert eh oft, wieso nicht? Der sieht noch hübsch aus. Es ist, glaub, 500 kostet's. 500, ja, ich weiß. Ich habe den richtigen Skin zum Sünnet machen. Du. Okay, Brudi, du hast Ja, jetzt das kurz du- müssen warten. Ich kann nicht dort eine Pause machen wie du, weißt. Aha. Soll das etwas heißen? Wolltest du mir etwas sagen damit? Alles gut, Brudi. Ja, aber Affigerei oder was? Nein, ist schon gut, kannst schon sagen. Ja, sicher, Der Brudi, Skin von der super. PS, Mann, der ist auch geil. Waffenskins von der PS ist auch nicht schlecht. Waffenskins von der PS. Ja, die blaue. Ah, ja, voll. Zeig mal, zeig mal, zeig mal. Von wo ist die? Wie bekommst du Ja, die? von der PS-Dings. Ja, keine Ahnung mehr, wie das gegangen ist. Ich glaube, das kannst du dir gratis runterladen, als DLC sozusagen. Ah, ich muss schauen. Why you don't say me this? Puh, puh. Ah, ich hab gemeint, ich kann die bekommen, wo ich mir da das Ding geholt habe für 5 Stutz. Silence! I kill you! Kill you! Oh, das Teil ist so geil. Ich hab's vorher ihm schon gesagt. Wenn er wieder Ja, mal ich hab's schon gehört. hat. Alter, ich habe mir schon jenste Shows von dem angeschaut, Mann. Der ist so geil, der Typ. Aber alle, nicht nur der Ahmed ist geil, Mann. Also der Ahmed Aber ist der natürlich Ahmed- der geilste. Aber Weißt, es sind alle musst du geil. das, musst du halt so reinziehen. Bei der einen Folge von ihm hat er die Puppe als Frau verkleidet, oder? Und dort sagt er, I was a suicide bomber. Und ja, der Dings ist schon los, oder? Ja. Oh shit, ich komme ja gut zum Glück schon da oben. Okay. Nicht schlimm, wir sind ja gerade alle da. Aha, ja gut, dann drauf, ja. Was soll ich drauf hauen? Vorne oder hinten? Hinten auf der Schwanz. You know it. Gut, auf den Schwanz, Brudi. Auf den Schwanz, nur für euch. Seine Ehre Jungs, muss das weg. Ist Bruderliebe, das ist Bruderliebe. Nur für euch gehe ich auf seinen Schwanz. Um schon noch, sowas wie. Ja, gut. Scheiße, wir müssen verhindern. Aha, Ja, hat's ab. gemacht. Ratatatat. Elementare Schwanzjuwel. Ah was? Wo liegt das? Wo liegt das? Ah, da hinten. Ja, da ist so eine Kugel, genau. Schnapp dir das. Ich sag ja, das hat da keine Relevanz. Das muss einfach von Wutschwanz und elementare Schwanz, Mann, das ist einfach nur ich habe random. Nur glimmernde Schuppe bekommen. Das finde ich heftig, dass das jetzt gerade schon wieder gekommen ist. Vorher haben wir es dreimal gemacht, dreimal nicht durchgekommen. Ja. Tja. Ich muss doch nicht mehr sagen, oder? Ja, das ist RNG oder wie sie Scheiße nennen. Lootglück, Mann, Lootglück. Oh shit, jetzt hätte ich eine oder. Aber ich lahm, das Aua. ist das Problem. Rudi, keine extra Pause. Los, ich glaube jetzt gerade in den Stream. Ah, aber Das ist schon come on. Ja, ich hasse doch den auch. Aber ich werde noch auch sorry, es tut mir leid, das ist jetzt scheiße, gewesen, jetzt genau das mit dir. Ja? Ich sag ja, der blaue Skin brennt. Ich schwöre, Alter, meine Waffe ist jetzt auch viel besser mit dem neuen Skin, Mann. Ja sicher, das motiviert einen. Ja, ist so, ist so. Und das motiviert auch die Waffe, ey. Rudi, bist du wieder Expert? Rang. Ja, Mann. Nein, nicht Expert, sondern Profi. Ah, sorry. Dann machen wir jetzt da ein bisschen New School Rap, ja? Tyga. Real Deal. Ah, ficke. Nochmal. Und jetzt, wo Murat da ist, können wir Tyga. auch ohne Problem für dich, Brudi, einfach heroische durchfarmen. Das sieht wahr. Voll easy, voll easy. Ja, und eben, ich bräuchte dann halt immer noch einmal da das hure Schwanzteil Ja, vom machen wir. Valomir, wir holen es. Voll, Holen wir voll. Es kotzt mich zwar auch brutal an und wenn wir es das mal wieder nicht bekommen, dann scheiß drauf, dann mache ich halt nicht weiter mit den Missionen, aber Mal, wir machen das. Aber dieses Mal tut Murat Knockout machen. Wir müssen nicht einmal los, aber ich will mit der Hanger dort drauf. Das ist geil. Kannst einfach nur draufhauen. Schnitzel, Schnitzel. So, und dann muss der Murat wieder alles machen. Nicht von dir, nicht von dir. Ich kann das schon, Hast ich schon mach das mal gut, auf, okay. hast schon mal gedacht, auf Gefühl von Murat Rücksicht zu nehmen? Ah nein, warte, er hat Alter, keine. du kannst Okay, jetzt nein, gerade hab nichts gesagt. Volumir Rücksicht nehmen. Der kommt jetzt mit seinem Embermain Hammer und gibt dem Knockout, ein Knockout, ein Knockout, ein Knockout und wir machen von hinten Schnetzel, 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 Also bis das so Ding viel nicht Knockout weiß ich nicht, wie vier Leute. Ich muss ja kompensieren für drei Leute. Also. Scheißegal, überleg, ich habe jetzt zwei bei dem geschafft, du schaffst locker drei bei dem. Das heißt, er macht dreimal weniger Scotty bei mich. So in dem Das Stil, ist aber weißt die Frage. Ich sag ja, das ist, bei dem ist zwar so, aber vergiss nicht, dass er wegen der huere scheiß Kügel ist. Das ist auch huere anstrengend. Ja, ich weiß, das stimmt auch wieder. Das ist, ja, stimmt. Du schaffst das, ich glaube an dich. So. Dein grösser Wahn. Und jetzt, bevor ich das vergiss, Mini-Insel. Bam! Pilz, Pilz, Phoenix Opal, Pilz. Ah, die habe ich vorher schon genug geholt. Oh, Magic Mushrooms, ich will auch Magic Mushrooms. Unendlich viel, aber Yay, heute Abend werden wir high as fuck. Nein, aber ich hab vor, ich bin mal auf 000 gewesen, weißt du, jetzt habe ich wieder Ich auch. 200. Daher bin ich ist okay. Vorher bin ich voll am Suchten gewesen. Wo sind's, wo sind's? Wie so ein Junkie, wo sind die Pilze? Wo sind die Pilze? Ohne. Komm mal, ich lade mir jetzt noch zuerst kurz die Laterne auf. Da auf dem Felsen da oben. Wo was? Ah, ich bin da bei dir. Ah, du meinst Pilzli? Ah, no. Es hat noch mehr dort vorwärts, noch etwa vier Stellen. Dort unten jetzt auch noch gehabt. Ja. Egal. Ah, ich hab das Monster gefunden. Ue, erste. Ja, super. Super, Brudi, du hast es geschafft. Wir sind so stolz auf dich. Mashallah. Bitte alle applaudieren nachher. Jetzt Danke, danke. Ach, ich bin ja so gut, Mann. Nein, ich muss nicht. Jetzt. Dann noch die Kugel. Nein. Au, au, au. Hilfe, ich brenne. Au, heiß, Gott verdammt. You feel real, I'm a fucking real deal, bend over the chin of the grill. Wir sind im Finale. Das ich noch nie. Teile Schaden auf den Schwanz macht hier schon mit mir, oder? Einfach zwingen. Der Abtrennen wird nicht klappen, aber Kommt drauf an, abtrennen geht auch. Nein, gestern hat mir einer gesagt, das geht nicht. Und das stimmt, ich habe probiert, ich habe drauf, ich hab eben zum Zori wollen entkräftigen, aber ich habe draufgehauen, solo Schwanz ab. und ist nicht ab. Elementare Schwanzübung. Ja, ich habe beides. Plus Fuchsschwanz, wie geht das? Kann ich Fuchsschwanz bekommen? Ich sage ja, das ist random Aber bei er ist denen. jetzt Hey, Himmeljuwel bekommen, nice. Weil Fuchsschwanz ist nur wenn er wie das. Und ich sage, es ist random. Ah, es ist komplett random. Sogar der Fuchsschwanz. Okay. Also niemand hat vorher, weil man das Pech gehabt, dass er wütig war. So gesagt, oder? Und dann hat sie immer den Wurfschwanz gegeben. Und sie Nicht normal. beide, wieso nimmst du beide Kugeln? Mann? Wenn das meine sind, ich darf sogar alle drei nehmen. Es sind auch meine gewesen. Ah, sorry. Die sind jetzt vielleicht rausgekommen. Nein, das ist vom Green Jay gewesen. Da sammeln wir auch selber wieder, kann ich nicht sagen. Ich habe jetzt viel mehr verloren. Schön. Oh. Oh nein, jetzt habe ich Rang Clown. Oh. Ich glaube, ich brauche auch noch drei, aber ich glaube, ich brauche mehr als nur drei Rohschwänze. Müsste gucken, was ich da Elementares noch Pimmeljuwel, Ich habe weh. Keinen Stress mit dem Ding, auch jetzt nicht mit, Elementarer Wutpimmel, weh. Haha, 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 so witzig, Penis, Lieber haha, schon haha. probieren als jetzt Gottes Hand. So, jetzt ist Valomir dran, hast du gesagt. Yes, Sir. Sí, señor. Ah, ja, genau. Dann lassen wir mal ab in Mann, ihr Snow. Auf der Konsole sind so langsam, bis ihr mal aus dem Ladescreen rauskommt. Nein, bist ruhig, ich red nicht zu viel, sonst haben wir noch ein Virus auf unserer Konsole. Nein, ich red Was, du bist ein Virus, was? Ja. Er hat schon erzählt. Okay, kannst du dann eben, bekommst du irgendeinen Gutschein oder so, I don't know what. Nein, nicht gut, sie Dings, Code. Ja, Für Key, ja, Game. I don't know. Was tun wir da rein? Wir können eh nichts Gescheites rein, dann machen wir einfach das. Yeah. La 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 la. Langweilig. Was So, machen wir? Knockout. Knockout, König auf 4, blutlos, leider nur 3. So. So, weißt was? Now I take a toke and all my cares go up in smoke. So. That last batch of healing might not Whatever. Ah, kann ich ja schon vom Starten. Ist das hässlich 5? Ah ja, stimmt, da gibt's ja noch. So, dann machen wir doch jetzt unsere altbekannte Green Jay. Green Jay. Green Jay. Jetzt come on. Come on. On time. Moment, nein. Ich will. Green Jay, Ziegentanz. Green Jay, Ziegentanz. Green Jay, Ziegentanz. Ziegentanz, Ziegentanz. Green Jay, Ziegentanz. Hui. So, wieder 200 Überfall-Elixiere. Easy, easy. Dann überfall du mal schön Leute. Ich glaube, der Text Speed Buff, oder? Das stimmt schon. Mit irgendeinem von denen da Erschütterungsgranate kannst du noch interrupten, das habe ich auch nicht gewusst, das ist richtig nice. Der aber leider kann ich klar im Vorteil. Hä? Mhm. Ja, ich habe die eben gar nicht angeschaut, die ist mir irgendwann später mal erschienen und dann habe ich gefunden, ah, die sind alle so geschissen, Mann. Aber ich habe es doch nicht getestet. Die Doppelklingen sind auch hure nice zum Interrupt. Du musst halt einfach irgendwie zwei Zellen opfern, das ist kacke. Hey, Ja, Schein. kommt drauf an, mit welcher du spielst. Jetzt auch, wenn du mit der Skarner Doppelklinge spielen würdest. Ja. Die hat auch von sich aus einen gewichteten Treffer. Okay. Das ist nice. Aber der Zellenslot ist, was hat der für, der hat sicher einen Dev-Zellenslot ohne, aber was Keine hat der? Ahnung mehr. Keine Ahnung mehr. Man kann nicht gerade schauen. Hey, Schein. Lebenswichtige Frage. Was ist für die Zeit? I don't know, bro. 20 vor Wirklich? 2. Bong time, Ja, bong time. Mann! Dings, Technikzelle und eine Dev-Zelle. Technik ist Schwertli, okay, nice. Davor ist er dann. Aber shit, der Murat hat da echt 20 vor 2 da chief. Wir brauchen nicht elementares Juwel, wir brauchen einfach Schwanztrennen, ganz Ja, klar. Mann. Okay. Ich komme. Also bitte um die Zeit so etwas rauslassen. Ah, Ja, jetzt fickt ihr mich schon wieder, wenn ihr nicht mehr da ist. Bruder, ich komme egal um welche Zeit, Mann. Einer hat den Bubble genommen und schießt auf mich, genau. Ja, Und dann ich nicht mal angekommen. Ja, das ist schon nice. Ja, aber der ist ja auch hure schnell weg. Das Problem ist mir, dass ich bis jetzt nein nicht angekommen bin. Und wenn ich mal angekommen bin, bis jetzt wieder weg. Bitte schön. Sehr gut. 320 auch der Eben. Knapp ist der. Da steht gerade richtig geschissen. Aua. Für das, dass er es jetzt weggeportet hat, bin ich ihm sogar dankbar. Aua. Alter. Ja, Scheiße, mach. Dann jetzt Das wieder. mein Sohn, Mann. Schubst er mich voll in die Dinger rein. Du-du-bi-du-bi-du. Du-du-bi-du-bi-du. Remo, Ja? du müsstest eigentlich rein am Scheinhafen. Ah, nicht immer auf die Fresse prügeln. Nein, das Ah macht nein, er. stimmt, ich brauche ja... Ah, ich Idiot, ich brauche ja Schwanzteil. Mann. Aber schön hast du selber gemerkt, dass du ein Idiot bist. Das freut mich. Ja, Das ist immer so. ja. Nein, ich hab's ja nicht selber gemerkt. Der Murat hat mich müssen darauf aufmerksam machen, dass ich ein Idiot bin. Ah, ich wollte es jetzt noch wollen retten, aber ja. Ist schon gut, das lässt sich nicht retten. Ich bin voll Idiot, Mann. Ein absoluter. Ja, Mann. Nein, jetzt, Weil ich so blöd bin. Nein, gut, ich kann dich nicht retten. Schon gut, ich stehe auf, ich stehe auf. Jetzt kann ich dich ankommen. Mach kaputt diese, mach kaputt, mach kaputt, mach kaputt. Haha. Ist immer nicht dort vorne. Ja, voll. Schwanz. Au. Hurenkind, ey. So. Aber warte, machen wir noch diesen hier. Jetzt mach diesen hier. Ah, halt ab. Aber der Schwanz blieb da! Nein, verdammt. Ein Versuch Oder ist es das wert noch gewesen. rein. Haben die schon geschossen? Haben die den gefunden oder was? Wo? Nein, Nein, das Lied, Und Mann. ja. Spirit of the Hawk von Rednecks. Shit, ey. ich habe nicht. Ah, da vorne. Ja, So sehr. alt, Der so so geil. noch rein. Ja, Boah, jetzt bin ich da und er geht weg. So ein Assi. Ich mach da drinnen Bewegung. Ich glaube schon, wo jetzt sind die gut gelaufen. Hurenkind, Hurenkind, Hurenkind. Au. Jetzt bitte alle auf die Tail, sonst wird das nicht mehr. Also aus Mura. Ist egal, ja, Wallomir kann man immer wieder gebrauchen. Ja, aber wenn ich auf uns spricht. Ich weiß ja nicht so die ganze Zeit verfolgt, aber ich kann verfolgen. So ist das. Scheiße. Hurensohn. Yes, bin drinnen. Ja. Nein. Aber die schon. Ja. So. So. Das hilft. Und ja, jetzt die machen. Nein, Ich glaube, ich habe einen Schwanzteil bekommen, Bro. Ich habe endlich den Schwanz bekommen. Er hat mir seinen Schwanz gegeben. Und zwar deftig, oder? Weißt nicht, wir haben die gestern vier, fünf Mal gemacht, alle bekommen Bruder, ein bisschen. vier, fünf Mal. Wir haben den 12 Mal gemacht. Okay. Aber darum bist du so am Ragen gewesen. Ist Ja. so viel. Mich hat's nicht mal gestört, ich hab die Walimir-Waffe rausgebracht, weißt du. Alter, nein, Mann, wirklich 12 Mal dort drauf und ich habe kein einziges Mal den Schwanz bekommen. Ja, geil. Und jetzt hast du es einfach ohne Gleitcreme reinbekommen, hä? Ja, Mann, aber heftigst, Mann. Heftigst, Alter. Penetriert, Mann. Schwanzstachel zweimal. Du bekommst es Instabiler Schwanzstachel, endlich. Das ist auch noch nice. Alter, ich sag ja, das ist halt, Ich weiß schon, ja. ich kenne das schon, du musst nicht mir wollen erzählen. Was soll ich nicht dir wollen erzählen? Kennst du schon? Das hat er schon beim Monster Hunter kennengelernt, nach nicht mal 200 Stunden habe ich eine von den Satan ihre Edelsteine bekommen, Blocke hoch. Und das habe ich auch wollen, weißt du, so. Und er bekommt so, es wird nicht, weißt du, schnell, schnell. Und zwar richtig schnell, schnell. So, wie viel Wann noch? hast du den bekommen? 600, 700 Stunden oder so etwa? So. Ja. Rudi, Also prinzipiell würde ich jetzt nochmal zwei brauchen, aber ich scheiße eigentlich auf die. Wieso brauchst du Nummer zwei? Für was? Für die Rüstung. Ja, nein, zum die Waffen noch upgraden, aber jetzt gehe ich erstmal die Rüstung, was wichtig ist. Und dann ist gut, Alter, dann ist gut, Mann. So. Das ist das, was ich dir gesagt hatte. Wenn du Ah nein, ich muss ja eine Waffe machen, nicht die Rüstung Das ist alles, verbessern. was du dort siehst. Das ist das, was ich meinte. Das ist genau der Max. Behemoth Meisterschaften. Nein. Regt mich grad so auf. Ja, wollte ich jetzt eben. Jo, Also ich brauche dachte ich auch. jetzt, wir machen einfach von oben nach unten durch. Ist das okay für euch? Bis auf Heroisch Plus, bitte. Voll okay. Ich brauche dann einfach irgendwann noch da sechs von diesen Sengschuppen. Ja, das kommt jetzt wahrscheinlich eben per Zufall und so automatisch. Sehr gut. Machen wir doch so jedes Mal auf fünfmal jeder einzelne. Abwechselnd. Fünfmal neutral, fünfmal Dings, fünfmal das. Können wir auch, aber das geht einfach länger. So hast du vor allem so das bisschen, weißt Ja, wie viel? 10 pro Dings, wenn du einzeln gehst. Du hast doch jemals nur 10. Du kriegst ja 10 sind ja der Nein. Standard. Kriegst du im Kampf Ja, noch was? aber ja, wenn du Glück hast, bekommst du 20. Ja. Easy. Eben, aber es geht ja nicht um das, es geht darum, dass das geht ja nicht für uns zwei, es geht ja gerade auch ein bisschen um den Remo. Es geht darum, dass er von allen ein bisschen die Materialien hat und gleichzeitig noch Gestein, dass er später Ja, einfach nicht darum machen habe ich das ja auch für ihn gemeint. Jeweils fünfmal bei jedem. Oh, ihr seid so lieb zu mir. Alter, mach das auf. Alter, ich und du machen da no, die normale Patrouille, die Viecher auch, wenn wir zu viert sind. Innerhalb von weniger als 4 Minuten platt, also. Ja, was machen wir? Questlog. Ja, aber hä? Ah, da muss ich mit dem reden. Ach so. Gerne, gerne, gerne. Mit dem Dude. Ja, Quillshot, der geht. Ruckzuck. Alle einfach, Mann. Die gehen alle innerhalb von irgendwie 1,5, 2 Minuten. Darum meine ich ja, das ist, wenn man ein bisschen mehr von der einzelnen wie normal Patrouille macht. Weißt du, Morok, ich habe seinen Stream gesehen, ich weiß, was er braucht. Ich habe gesehen, was er für schon Brandkugeln hat er genug, 100, das bringt jetzt nicht, wenn er nur mal 50 mehr hat. Wieso nicht? Wichtig ist, dass er auch seine schimmernde und stumpfe bekommt. Das ist Ja, momentan Mann. bei mir. Falls er andere Waffen. Und wenn wir jetzt bei neutral anfangen, 5, 5, 5, 5, dann sind wir in einer Stunde dort bei dem, was ihr eigentlich Wey, Rüstungsstärke Ja, 420, das ist ein Zeichen. Das bringt ihm momentan gerade im Fürchten. Darum habe ich gedacht, eine, eine, dann sind wir so Ja, wieder dann halb machen wir eine. Ja, dann machen wir eine. Ich effektives Farmen, you know? Effektives Farmen. Im Endeffekt, wenn er alles aufziehen muss, braucht er von allen, weiß Gott wie viel. Ja, ich weiß, Muruk, was meinst du, was ich mache? Um ihn, der muss ja auch am besten schon mal einfach alles können herstellen. Ah, du machst jetzt einfach nur einen Ausweichangriff. Und, also einmal so eine Rolle und der nächste ist Ausweichen. Das hat Ding auch, das Schwert hat das auch. Oh, okay, ich sehe jetzt erst die Schwertbrüder, das sieht fett aus. Dankeschön. Ja, ich hab nicht gedacht, das lohnt sich, Mann. Ja, wenn's dir gefällt, ich sag, wenn's Game geil findest zum Support, ist okay, das Game ist gratis. Ja, voll, Alter. Das Einzige, was mit dem machst, du tust dich supporten, das rendieren wird sich das nie. Wenn's dir dann noch gefällt, okay, dann hat sich das Geld gelohnt. Ja, sicher. Doch, ich find das Game ja gut, weißt du, es gehen mir ja nur einige Viecher voll auf den Sack, die mach ich einfach nicht Ja, aber gern. das ist halt einfach, wenn du auch nicht so, hättest jetzt Monster Hunter gespielt, ich und der Murat, dann wirst du das eigentlich da recht easy finden, ausser dass die Viecher jetzt schneller zum Essen kommen, was relativ nice ist eigentlich. Ja. Und so, also das Waffen-Gameplay ist einfach sorry. Wenn du jetzt genau nur Charge Blade, wo damit über der Waffe nicht was die Komplexität angeht. Also weißt du, das Aussehen, alles so. Aber es ist eh, jetzt auch mit dem neuen Update wird das aber auch wieder heftig. Der andere macht schön Laser, ne? Sehe ich das richtig? Ja. Aber jetzt kannst du gut. Ja, jetzt bin ich schnell, das kann ich nicht mehr. Aua. Ich hab jetzt eigentlich gar nicht gedacht. Dem hab ich noch nie den Schwanz abgeschnitten. Ja, dem drückt nur der Schwanz. Wenn nicht schlecht. Ich hätte weiter auf seinen Schwanz. Green Jay Schwanz fixiert. Schaffst du das auch? Ich bin jetzt einfach nur auf den Schwanz. Ich bin nicht recht, ich mach nur den Teil damit. Jö. Hey, lass mich da raus. Hey, come on. Mann! Hör auf, dich immer so scheiße umzudrehen, ey. Ja, fast gewusst. Es ist viel damit so. Tja. Da irgendwie spezifisch was braucht, aber egal. Ja, immerhin Stachelbruchstück. Ja, von denen kriegst du auch noch weiss ich wie viele, Alter. Ja, voll. Das Maximum Aber ich mein, immer. immerhin, weißt du, das ist gebrochen. Ja. Ach du Scheiße, was lässt mein Handy da für Musik laufen, Mann? Nein. Das, was du ausgewählt hast. Digga, nein, ich habe das Lied vorher nicht gelost. Also ich kenn's schon, aber ich habe das nie gesucht oder so. Anscheinend doch. Nein. Oder das Nächste, was kommt, kenne ich gar nicht. Nach dem gibt's eine doppelte Belohnungen wieder bei der Patrouille. Dann bitte Ja, da können wir etwas gerade HC machen. Genau. Aber ja, eh gut, dann machen wir jetzt halt mal wieder ein bisschen 80er Jahre Sound, wieso nicht? Was hast du das jetzt? Ghostbusters. Ding, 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 ding. Nein, Bruder, es läuft gerade Bonnie Tyler, I Need a Hero. I need a hero. Ja, Mann. Darum, voll easy, lass es laufen, passt schon. Oh nein, der Knarrenboy hat etwas Neues für mich. Schnell, dann Du musst keine Angst haben, der Hero ist da. Akzeptieren. So, bam, genau noch akzeptiert. Well. So, Sharok. Ja, Wo ist mein ja, Muga, du bist unser Hero, Alter. Du bist unser Hero. What else? Bonnie Tyler singt nur für dich, Brudi. Was für ein Teil? Bonnie Tyler singt nur für dich. Das ist die, wo das Lied singt. Ah, okay. Zähle dann 7, zähle da. Links, zähle, Blutlosigkeit. So. Ah, so, sorry, falls ich jetzt dann irgendwie ein bisschen komisch töne oder so. Ich stecke mal das Headset um, das ist gerade ein bisschen unbequem. So. Ist okay? Ja, alles gut. Voll Ist schon easy. da. Voll easy, voll easy. Höre ich damit noch genug laut? Oder muss ich mich lauter stellen? Nein, ist gut. Ist gut? Okay. Gut. Hey, das Lied kann ich. Immer der drauf, wo niemand drauf geht. Ja, ich drehe mich einfach nicht. Das ist Oh Scheiße, ich hab gemeint, ich kann so nicht drin. Ja, endlich so ein Ding! Alter, was ist da los? No. Oh, come on. Ja, Hilfe. Ja, hab ich dir gesagt, das ist heftig. Okay, ja gut. Mhm. Jetzt könntest du den Schaden noch auf wie viel erhöhen? Genau, ja, zumindest wenn du in Gruppe bist. Solo wird's dann. Und wenn du im Nahkampf bist, kannst du rein theoretisch, also du kannst ein Bild machen, wo du vollkommen im Nahkampf nur auf Verwunden gehst. Dann sozusagen auch mehr Damage machst, wenn du dann den Strahl machst auf die verwundeten Teile. Weißt du, wie ich meine? Jetzt ist das schon, ne? Patrouille in 14 Stunden zeigt's mir jetzt an. Was soll die Scheiße? Ist das jetzt weg oder was? What the fuck? Nein, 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 es zeigt mir an, dass die Truhen jetzt nicht da sind. So, jetzt kann ich da noch. Ah, Jetzt nein, steht in ich kann ja mit dem 23 Ding Stunden. nicht. Wollt ihr mich verarschen? Okay, I don't know. Habt ihr bei euch Ja, spezielle das ist so Belohnungen geil, Alter. bei den Patrouillen? Guck mal kurz bitte. Nein. Ausrufe. Das Okay, Lied, dann habe ich oh. ihn vor. Dann I geht's just weiter died mit in was? your arms tonight. So, wir machen mal da hier. Oh, hey, Slayer! Was ist das? Sturmherzsplitter, okay. Oh, ich kann den machen. Ja, scheiß auf den Ding. Nice. Oh, Catch you next time. Brudi, du kannst im Fall auch einfach R3 drücken und dann schon reinkommen, gell? Ja. Statt immer die Zeit ablaufen lassen. Ja, nein, ich kann eigentlich noch etwas wollen machen. Ah, iPad. Okay, sorry. Schon gut. You know, ich stoppe dich. Ich muss schauen, weißt du, nach unserem Spritzendebakel und so. Oh, Panga, jetzt wird cool Blitz nice gewesen. Oh, jetzt habe ich sogar eine normale Waffe dabei. Schön. Kann ich die Mission auch gleich beenden. Tipptopp. Das musst du, glaub, mit allen machen, also von dem her ist grad, kannst du grad drinnen lassen. Ja, eh. Ja, Digga, sowieso. Das Schwert sieht doch eh nice aus, Mann. Aber wenn das ein Transmog ist, wo du gekauft hast, kannst du das, glaub, auf Ja, jedes ich Schwert weiß, drüber. aber jetzt habe ich es auf dem. Und jetzt bleibt das halt auf dem. Nein, nein, das kannst du jetzt auch nicht auf Nein, anderes das bleibt jetzt auf dem, wenn ich das sag. Okay, nur das Schwert und das Teil. Alles Ja! Ich erinnere mich daran, wehe, du bist irgendwie mal dann. Kommt das, weil der Transmog da, der ist ja blau. Und das Schwert, das ich da eigentlich habe, das hat auch so lichtblau drin. Darum passt das. Und das andere, das ist zwar auch ein blauer Transmog, den ich noch habe, aber das ist zu blau. Das sieht schon auch geil aus, weißt du, aber ich meine, es passt nicht zu dem Schwert und das sieht einfach aus wie eine Weiterentwicklung von meinem Schwert. Wo ist mein Feuer? Aber wir haben gerade ein ich glaube, Allah. Oh shit, für die Falsche. Auf die Klöten! Auf die Klöten! Aua. Jetzt hör mal auf! Du Drecksack, du. Nice, sehr nice. Oh, das ist scheiße von mir, sorry. Super nice. Yeah. Totes Vieh, Leichenschändung, wey. Scheiße, ich habe alles übersprungen. Aber ich habe müssen die Leichen Ja, jetzt schänden. hat's mir doch Patrouillenthron Belohnung gegeben. Es tut mir leid, Lütlis. Es ist Ja. doch so. Ist doch gleich. Also jetzt machen wir eine heroische. Sorry. Was für eine Hä, wegen, was ist das Problem? Ja, er hat uns jetzt einfach Safe plus 10 gegeben. Und die hätten wir können für die höheren brauchen, für dich, wo du ja eh schon brauchst. Aber wo ist es nicht an dieses Spiel? So, also warte, bevor du jetzt etwas startest. Ich muss auch noch Sachen annehmen und so. Yes, do it, Bro. Schön. Als es jetzt halt immer noch nicht. Farewell, Ah Slayer. doch jetzt, ihr Wichsers. Ja, jetzt gehen wir mal schnell da schauen, was wir da noch brauchen. Das habe ich wieder vergessen. You require something. Da. Ah, schimmernder Argstein brauche ich da. Okay. Für das glaube ich auch. Aha. Ja, The voll. Ostian Navy thanks you. Okay. Du hast schon mal probiert, bei dem, wie heißt der, geschmolzener Erlass, bei dem Scharothammer da, zwei so Taktikzellen rein, dass der nur Betäubungsschaden macht. Bei jedem Treffer und dann mit dem Teils Interrupter mit der Kugel. Geht denn das? Take care, Hm? Slayer. Weißt du, so wie bei der Doppelklinge machen, so gesagt, das Gleiche. Höchstwahrscheinlich braucht's nicht. So mit dem Böllen können interrupten. Geht ja nicht. Ja, keine Ahnung, weil das wäre hure unlogisch, dass der Bälle erst nachdem du das Zeug nimmst, obwohl es schon selber die Waffe Knockout Damage macht. Das wäre irgendwie unlogisch. Du brauchst ja erschütternde Salve, oder nicht? Du darfst einfach nicht Äther-Ding haben, stimmt. Schön. Okay, aber ist ja gut, ich probiere das einfach noch. Mehr Munition bringt ja bei dem nichts. Und doch, Damage. Ah. Weil der Schuss ist dann viel höher. Kannst du mehr Magazin reinladen in den Schuss. Ah, das meinst du, ja. When it comes to weapons, practice. Ja, aber da wird Also, ich wahrscheinlich brauche ganz viel schimmernder Argstein. Darum noch besser. Einfach schon mal, weil du dann 10 Sekunden lang immer schön Bonus-Damage machst. Das muss ich dir mal alles anschauen mit dir. Du bist ready, hast du gesagt, Brudi. Oh, warte. Voll. Ja, ready für Argstein, ganz viel. Und die sollen so schimmern wie nur möglich. Okay. Gut. Wenn sie nicht genug schimmern, dann will ich sie nicht im Fall. Okay, Brudi. Okay. Slayers ought to look their best for their own sake and for the Ein Stormcloak sieht rüstig fast wie vom Shredder früher aus. Oh. I can sail into one. Ja, ich müsste mal komplett anziehen und schauen. So, mal schauen, was da kommt. Scheiße, ich habe noch etwas vergessen zu schauen. Ja, wenn es jetzt nicht klappt. Rage dich. Good to see ya. Nichts Neues. Okay. Doch, das da. Ach, schön, endlich. Cool. Oh, das wird nice. Oh, warte. Murat ist ja dabei, dann kann ich da Waffe aufpushen. Ist 15. Ich müsste jetzt Warp Pack spielen zum noch Ding bekommen. 8. Ja, genau die. Shit. Ah, da. What? Ah, weil ich glaube, ich mach nachher Schluss mal. Okay. Die Augen gehen schon halb zu. Ah, ist doch erst elf ab zwei. Das ist doch nichts. Ich bin zu alt für den Scheiß. Was haben wir denn für Siege? Ja, das ist ja schon zu. Ihr hat aber schon recht, Alter. Weißt du, morgen kommen kleine Kinder, die stehen auf und denen ist scheißegal, verstehst du? Das interessiert mich nicht. Darum sage ich ja, ich bin zu alt für den Mist. Für den Scheiß. Nein. Für den Scheiß, Alter. Mach nicht die zensierte Version, Alter. Ja, ich bin alt, ich darf das machen. Nein, Mann, das ist So alt bist du noch nicht. Ja, das, ne, ne, sorry, die So alt wie Erlaubnis der, hast der du das nicht. gesagt hat, bist du nicht, um können sagen, ich bin alt, ich darf das zensieren. Wenn's dir nicht Psychisch bin ich sogar 100-mal älter als die. Ah, jetzt Ruhe mit dir, grosser Wahnsinniger du. Ja, darum darf ich das sagen. Und man merkt schon, er wird nicht Ich bin AFK, verwirrt. Er tut nicht kontern. Hab schon gewartet, was da jetzt kommt. Wo ist das? Ich bleib mal ein bisschen nicht. Okay, kein Problem, ich auch. Obwohl, mit dem Brudi machen wir noch einen. Was für eine. Irgendwie Der Hilfe. Seriöses nochmal. Oh, ist gerade da Bude. Wo bin ich behindert? Ich hab's nicht gesehen. Nein, ich bin runtergefallen. Ich warte. Ich hab's Ah, geschnurrt, wo ihr seid. Mann. Dort hinten. Okay, komm her, komm her. Achso. Da hinten. Nein, er ist schon drauf, okay. Da hätte man noch irgendwas rausholen können. Ah ja, stimmt, da hätten wir jetzt einen Wutkopf oder Tail oder so, ja. Ja. Ah. Ja. Wo bin ich behindert? Hä? Ah, da? Warte, ich habe was gesehen? Nein? Ah, dort oben. Mein Gott, ich bin einfach blind. Noch ein Flare, bitte sehr. Der vierte Schlag, aufgeladen, voll auf Fresse und der fliegt einfach ab. Digga, ich Alter, finde ich euch nicht. Was sind ihr? Ich habe einmal Dings angebracht und ich habe fast schon 9000 Dings gehabt, blaue Zahl. Einfach alles perfekt, weißt du, komplett auf Knockout und so. Komm her, komm her, Ja. komm her, komm her, komm her, komm her, komm her, komm her. Ja, du musst ja mal. Erscheine ich, erscheine ich, erscheine ich, erscheine Ich habe ich. auch einmal den Text getestet, alles, und das ist voll. Also vielleicht kann es halt gefällt, aber mit dem Spiel, wenn man es schafft, dann ja. Alter, der Embermain Hammer, Ah, ich hab gemeint, du bist mit Embermain Hammer auf der Embermain. Und das wäre richtig krass. Scheiße. Ja, das bin ich. Das bin ich. Ja, irgendwie spinnt gerade bei mir der Dings. Ja, hat sich wieder beruhigt. Wow. Jetzt bitte den nicht stehen bleiben. Come on! Noch danke, aber 61. Ja, wer? Hat schon ja, ne? So, jetzt war noch die Scheiße. Na, das wird jetzt komplizierter. Wow, wieso ist jetzt einer da? Ja. Wirklich. Jetzt gebe ich mir Ruck. Kann ich nicht, ich habe keinen Mann. Monika. Okay, shit. Ja, aber ich glaube. Ja, du Wichser. Amora Katharin gefreut. Dankeschön. Perfekt. Nein, okay, ich stehe. Oh, perfekt. Ach, come on, nicht schon wieder. No. Eins nur. Ja, shit. Nein. Nein. Ich hätte meine letzte Spritze nicht sollen benutzen. Oh, Brudi, sorry. Egal. Sag mir einfach, du bist down. Ich kann mich jetzt nicht drauf achten. Ja, ist schon gut, schon gut. Ja, ich kann euch jetzt nicht wollen davon abhalten. Ich bin eh weder eine grosse Hilfe noch irgendwie lang am Leben. Rechts rum? Schön. Ich weiß nicht, wo er ist. Ich habe keine Ahnung. Nein, weil da links rum kannst du raufjumpen. Wo, warte mal, wo bist du, Moro? Links rum. Weißt du, nicht über der Brücke, sondern über da. Guck mal, wo bist du? Ja, da kannst du auch drüber jumpen, aber ist okay. Aber er ist nicht oben beim Bach. Ja, dann ist er dumm. Ah, warte, bist du jetzt auch da? Ah, du, dann hast du das Teil gemeint. Okay, alles klar, alles klar. Hab gefunden, was du gemeint hast. Nein, du ist er auch nicht. Wie ist jetzt ist er dort oben? Ja. Nee. Der Anfangs da oben, glaube ich. Ja. Jalla. Ey, gang jetzt mal mit an, jetzt. Ja, wieder frei. Ich bin Perfekt. Nein, Kein Muni, Mann. Hab jetzt dreimal probiert, aber ich probiere das nicht und schlag mal nicht. Aua. Ich sag das dir. Wir sind tot. Ist das aber auch. Scheiße, ist das nicht was Sache. Nein, komm schon, ach, ich bin. Oh. Bin down. Autsch. Ne. Jetzt schon wieder Scheiße. Dankeschön. Baby, die vier Kugeln am Boden. Ah, du weißt ja Bescheid. Ja. Nein, ich hab nicht gedacht, dass ich nicht verraten. Da bin ich auch. Perfekter letzter Schlag. Schön. Ja. Tja, ich hab fast 30. Oho, oho. Also mit dem Bonus-Petroleum-Truhe und so. Ja, man bekommt ja irgendwie mal 10, dann nochmal 10 und dann fallen noch nebenbei, weiß ich wie viele, je nachdem, wie das mit dem Teilebrechen, glaub ist. Ich glaube, wenn du viele Teile brichst, dann bekommst du viele. Also du selber die Teile brichst, nicht jetzt. Also diese Arcsteine, sei es stumpf oder schimmernd, sind in den grünen Kugeln. Okay. Immer. So, wie auch immer, aber wie gesagt, ich verabschiede mich. Okay. Gute Nacht, ihr zwei. Gute Nacht. Jo, euch zwei noch. So. Ich gehe mal ein bisschen aufleveln. Warte, mit was soll ich anfangen? Ah, der hat den Cowboy gekauft. Okay. Euch noch einen guten Loot. Bis demnächst. Dankeschön. Bis dann. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, Mo. Ciao. So. Oh, hey, Slayer. Absteiner, Absteiner. Du meinst die Stumpfen, ne? Also Schreckenspatrouille. Ich mache einfach noch einen Run, mir ist egal was, und dann muss ich auch. Oder How can Will be expected to meet such an order? Back from slaying, are you? So, mein Schwert endlich verbessern, Mann. Schön. Nice, cool. Und ich brauche immer noch ganz, ganz viel schimmernde Arcsteine. Ah, stimmt, scheiße, ich habe jetzt falsch gestartet. Oh, Hm. Wir machen jetzt gerade die Stumpfe, Kuratz. Ja, aber der Bonus ist ja glaub durch, oder steht's durch? Ja, das ist Kuratz. Sorry, Brudi. Sehr gut. Aber du hast sogar vorher gesagt, kann man. Kein Problem. Ja Mann, Eddie Murphy, nice. Ein Schweinchen, okay, aber weißt du was, dass das jetzt einfach mal schnell geht. Nein, aber. Ja, yeah, also 12 ist jetzt bei mir auch langsam auf normal. So, sorry, kurz etwas müssen ändern. Ja. Was, hä? Da vorne oder ist das für so eine Korrekt? Fuck. Links. Das ist ja fast. Oh Scheiße, ich Idiot. Okay, ich komme. Ja, alles klar, bin auch unterwegs. Muss schnell noch schauen. Easy. Aua. Boah, rülpst nicht so hässlich. Das ist mein Job. Du Hurensohn. Aber es ist ja gut. Der ist ja noch okay. Der andere ist mehr Stacheln. Oder? Wieder so sein. Ja. Ja, wo liegt der denn? Ja, geil. Schweini! Ja, Schweinchen. Holz. Oh. Holla, auch schön. Wie geht's? Me down again. Oh, jetzt wird's heftig. Das glaube ich doch nicht. Das ist doch ein Witz, Alter. Ja, kannst du kurz brauchen. Ja, da musst du viel Fleiß brauchen auch in dem Spiel, Baby. Also weißt du, das muss ich. Dankeschön. Ja, passt. Mal halte ich mir mal kalt, damit ich die Teile nicht benutze. Ich halt einfach jetzt ein Spiel, also bei mir halt. Hey. Ja, du darfst. Schwanz gebrochen, aber ich sehe kein Kugel. Feuer. Oh. So, warte, ich heil mal wieder das Ding. Ich hab machen von der scheiß Glocke. Ja, jetzt. Da kann man den ganz abschneiden, den Zustand. Yes, das kann man abschneiden, das Problem ist, der Bericht nichts ist. Und weg. Alles gut. Ja, ganz hinten, okay. Oh, schön. Ey, ich würde ohne Scheiß, ich würde, bis die das fixen, das nicht probieren. Weil das ist doch voll eklig, ich stelle mir das richtig assi vor. Ich hab das einmal gemacht, dachte mir so, nee, was ist das? Ich hab doch getroffen, komm mal schön zurück jetzt. Hab ich wieder gewechselt. Das andere macht halt nicht so Damage, aber ja, das stimmt. Muss man Attack Speed nehmen. Dann wirst du schön, wie schön das ist mit der Axt. Weil du dann viel schneller auflädst, das heißt viel schneller, ne, diesen Hit, also den Hit machen kannst und der kann dich nicht, also so unterbrechen. Geht halt schneller zum Aufladen auch im Balken. Jagd jetzt verlassen, Alter. Ja, Jo, gute Nacht, gute Nacht. Ciao, ciao. So. Ja, aber ich würde sagen, ich beende mal den Stream. Wir können ja gleich weiter zocken. Ja, das beende ich jetzt auch, Brudi. Ich So. bin tot. Ja, voll. Ja, eh. Also, Leute, wir hören uns. Danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Bis dann, euer Green Jay. Peace. Schöne zusammen, ja.